Happy Birthday to you! Alles Gute! Macht Weithaus so, toi toi toi! Weiter an allen Studierenden, ganz ganz viel Spaß und wunderschön Oldenburg! Ich war auch lange Jahre dort Dozent in den Wirtschaftswissenschaften und das war für mich eine sehr schöne Zeit. Alles Gute! Toi toi toi! Wenn ich sagen dürfte, was ich mir wünsche für die Universität, dann ist es, dass diese kritische Auseinandersetzung mit der Gesellschaft, dass das nicht verloren geht. Alles Gute zum Geburtstag, liebe Universität Oldenburg, auf die nächsten 50 Jahre! Ich finde das toll, dass die Universität hier in Oldenburg so erfolgreich arbeitet, dass dadurch auch die Stadt Oldenburg so jung ist, weil so viele junge Menschen hier leben und studieren und das macht die Stadt noch ein Stück weit sympathischer, als sie ohnehin ist. Happy Birthday! Auch vom Aster wünschen wir alles, alles Gute zum 50-jährigen Geburtstag. Dennoch möchten wir kurz an die Ansprüche der Reformuniversität aus dem Gründungsjahr erinnern, nachdem wir Studierende gemäß einer Drittelparität in allen Gremien gleichermaßen vertreten sein sollen. Für die nächsten 50 Jahre wünschen wir uns, dass dieser Anspruch wieder eingelöst wird. Von Herzen alles Gute! 50! Yay! Zum 50. Geburtstag alles, alles Gute! Ja, auch wir von dem Studentenberg Oldenburg feiern den 50-jährigen Geburtstag und ich hoffe, wir feiern zusammen! Happy Birthday, liebe Uni! Happy Birthday to you! Woooo!